Das Spannendste an den Naturwissenschaften ist eben die Ungewissheit. Man fängt wirklich an zu forschen an den Grenzen des Bekannten und versucht etwas Neues herauszufinden, mit dem man möglicherweise sogar einen sehr wertvollen Beitrag für die Gesellschaft im Allgemeinen leisten kann. Hi und herzlich willkommen zur nagelneuen Videoclipserie der Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg. Ich bin die Vivi. Ich bin die Lara und hinter den Kulissen versteckt sich die Kate. Und zusammen sind wir die FAU4U. In unseren Clips wollen wir euch zeigen, woran Wissenschaftler und Wissenschaftlerinnen der Naturwissenschaftlichen Fakultät so tüfteln und euch ihre Forschungen und Laborarbeiten zeigen. Und heute an unserem ersten Tag wollen wir euch zeigen, was ein Chemiker denn eigentlich mit Computersimulation zu tun hat und wie das zusammenhängt mit der Medizin. Außerdem besuchen wir eine Biologin, die zeigt uns ein bisschen was über Zellen und erzählt uns von einem Organ, von dem wir vorher noch nichts gehört hatten. Also ich zumindest. Mal schauen, ob ihr das schon kennt. Wir besuchen Eduard Neu. Momentan promoviert er in der pharmazeutischen Chemie. Vorher hat er in Marburg studiert und ist dann zur FAU gekommen, um an G-Protein gekoppelten Rezeptoren zu forschen, im Arbeitskreis von Professor Gmeiner. Dann gehen wir mal in die Höhle des Löwen. Hier drüben ist mein Arbeitsplatz mit meinen 3 Bildschirmen für computerchemische Untersuchungen. Mit meiner Forschung forsche ich speziell an G-Protein gekoppelten Rezeptoren, beziehungsweise mein übergeordnetes Ziel ist es, schmerzstillende Medikamente zu entwickeln, die weniger Nebenwirkungen haben. Als Beispiel für ein Schmerzmittel nennt uns Eduard zum Beispiel Morphin. Morphin ist ein sehr, sehr starkes Schmerzmittel der Gruppe der Opiate, hat aber leider auch sehr viele Nebenwirkungen. Zum Beispiel, dass es abhängig macht, aber auch zu Verstopfungen oder Atemnot führen kann. Dieses Suchtpotenzial hat zum Beispiel dazu geführt, dass wir in den USA neben der Corona-Pandemie auch noch eine Opioid-Epidemie haben, der täglich 128 Menschen zum Opfer fallen. Und in der Wissenschaft wusste man am Anfang nicht, wie man an dieses Problem herangehen soll, bis dann in den Jahren 2000 bis 2002 Wissenschaftler den Opioid-Rezeptor, der eben auch ein G-Protein gekoppelter Rezeptor ist, genauer untersucht haben. Und sie haben herausgefunden, dass dieser Rezeptor über 2 unterschiedliche Signalwege im Körper wirkt. Auf der einen Seite über den guten Signalweg, sage ich mal, der Signalweg über das G-Protein, der die schmerzstillende Wirkung verursacht, und einmal über den schlechten Signalweg über das Beta-Arrestin. Dieser Signalweg verursacht die typischen Nebenwirkungen. In Zusammenarbeit mit Nobelpreisträger Brian Kobilka konnte die Arbeitsgruppe um Professor Gmeiner einen neuen Wirkstoff, genannt PZM21, herstellen. Der wirkt ebenfalls schmerzstillend und, wie Eduard es gesagt hat, über den guten Weg. Meine Aufgabe ist es nun, diesen Wirkstoff PZM21 mit computerchemischen Methoden zu verbessern. Konkret untersuche ich, wie dieser Wirkstoff an den Opioid-Rezeptor bindet. Man kann es sich so vorstellen, als würde ich mit dem genauesten Mikroskop, das man sich nur vorstellen kann, auf atomarer Ebene untersuchen, was da genau abgeht. Das ist so im Groben und Ganzen meine Forschung. Hier ist ein Bindungsprozess mit Metadynamik zu sehen. Metadynamik ist eine Simulationsmethode am Computer zur Darstellung auf molekularer oder atomarer Ebene. Die kleine Struktur, die da gerade am Rumfliegen ist, das ist ein kleiner Ligand. Das ist ein Atom oder Molekül, das sich binden möchte. Es nähert sich den großen Rezeptor an. Das ist eine molekulare Zellstruktur, an die ein bestimmtes Signalmolekül oder ein Mikroorganismen binden kann. Hier auf dem Bildschirm ist gerade zu sehen, wie ich ein Docking-Experiment durchgeführt habe. Und zwar wird die Struktur von diesem Opioid-Rezeptor eben genommen und dann versucht man, wie im Bauklotzspiel, eine bestimmte Verbindung da rein zu drücken. Im Labor arbeitet Eduard kaum noch. In seiner Masterarbeit hat er sich in die computerchemischen Methoden verliebt und laut seinen Worten ist er darauf hängen geblieben.
Das ist eben das Gute. Wir arbeiten hier im Labor von Professor Gmeiner sehr interdisziplinär. Während meine Aufgabe sich jetzt auf die computerchemische Simulation potenzieller neuer Wirkstoffe beschränkt, habe ich eben Kollegen, die jetzt im organisch-chemischen Labor arbeiten und Verbindungen, die ich hier konzipiere, synthetisieren. Und diese Verbindungen gehen danach direkt weiter zu anderen Kollegen, die im biologischen Labor mit Zellkulturen arbeiten. Und an diesen Zellkulturen wird dann diese neue Verbindung getestet. Und an diesen Tests kann man dann erkennen, ob der Wirkstoff wirkt oder nicht. Nach den gerade erwähnten Zellen, die im Biolabor erforscht werden, sind wir dann ins Nikolaus-Fiebig-Zentrum gegangen und haben eine Biologin bei der Arbeit besucht. Lisa Fogg arbeitet in der Arbeitsgruppe von Professor Winkler. Wir haben uns dann zuerst angeschaut, wie so eine Arbeit im Labor mit Zellen überhaupt aussieht. Und nicht wundern, eine Schutzbrille ist nicht notwendig. Also was ich vorbereitet habe, ist Medium. Das ist einfach eine Nährflüssigkeit, in der die Zellen wachsen. Die sollte eben auch bei ungefähr auf 37 Grad vorgewärmt werden, dass die Zellen halt keinen Schock bekommen. Und hier sind eben die besagten Zellen. Die halten wir in solchen Flaschen. Und die rote Flüssigkeit, das ist eben dieses Nährmedium und darin wachsen die Zellen. Steril zu arbeiten bedeutet keimfrei zu arbeiten. Hinter der Glasscheibe produzieren Lüftungsschlitze eine Luftwand, damit weder Luft raus noch reingelangt und somit den Raum steril hält. Mit diesen Röhrchen kann ich die Zellen dann jetzt eben abzentrifugieren, damit sich das Medium von den Zellen dann trennt. Die kann ich da unten dann haben. Lisa forscht an nicht konventionellen T-Zell-Subpopulationen. Das hört sich super kompliziert an. Wir haben dann Lisa gefragt, was sind denn überhaupt T-Zellen? Grundsätzlich sind T-Zellen Immunzellen, die einfach Viren erkennen können oder Bakterien oder infizierte Zellen. Und innerhalb von diesen T-Zellen gibt es dann noch einen ganzen Haufen spezialisierter Zellpopulationen, die stellenweise dann auch ziemlich klein werden können, also selten einfach im Körper vorkommen. Und die Gamma-Delta-T-Zellen sind eine davon. T-Zellen werden im Knochenmark gebildet und im Thymus spezialisiert. Falls ihr noch nie was von dem Organ Thymus gehört habt, überhaupt kein Thema. Der Thymus liegt direkt über dem Herzen und wiegt bei Kindern und Jugendlichen ca. 40 Gramm. Im Erwachsenenalter bildet er sich dann zurück, was aber auch nicht schlimm ist, weil die Erwachsenen haben dann eine gewisse Grundimmunisierung und außerdem ist unser Lymphsystem noch da für die Immunabwehr. Wenn jetzt zum Beispiel ein Krankheitserreger in unseren Körper kommt, wird der erkannt, wird von Fresszellen dann aufgenommen. Und diese Fresszellen transportieren dann diese Antigene, diese Teile von Krankheitserregern zu den Lymphknoten, wo sie dann eben diesen T-Zellen präsentiert werden können. Und dann wird geschaut, ob irgendeine dieser T-Zellen darauf reagieren kann. Und die teilt sich dann und dann kommt es eben zu einer Immunreaktion darauf. Man kennt von Gamma-Delta-T-Zellen relativ wenig. Und unser Ziel ist da jetzt vor allem, zu sehen, wie funktionieren die Zellen. Also welchen Einfluss hat dieser T-Zell-Rezeptor dann auf die Funktion. Und das ist auch wirklich ein wirklich hochaktueller Forschungsschwerpunkt aktuell. Da gibt es immer neue Erkenntnisse und wir greifen da tatsächlich dann genau da wirklich dann ein. Lisa hat uns verraten, dass es inzwischen auch einige Forschungserfolge schon gab. Aber auf genaueres müssen wir wohl warten, bis die Publikationen erschienen sind. So, das war jetzt unser erster und aufregender Tag an der NatFag mit Eduard und Lisa. Ich hoffe, ihr fandet es genauso spannend wie wir. Wenn ja, lasst uns doch gern ein Like da. Oder gebt uns auch gern konstruktives Feedback. Wir würden uns sehr darüber freuen. Und da es noch so super viel zu entdecken gibt und wir uns auch sehr darauf freuen, bleibt einfach dran. In unseren nächsten Teilen wollen wir auch nochmal die Biologie besuchen, weil da gibt es einfach so unfassbar viel zu erzählen. Aber auch natürlich in die anderen Departments reinschnuppern. Also bis bald!